Hi Leute, hier ist Jake. Heute darf ich euch nochmal ein schönes Folding Knife, ein Klappmesser zeigen. Das stammt aus der Sammlung vom Meisterschmied Ennepetal. Und da habe ich dann auch ein schönes kleines Klappmesser gesehen. Und das habe ich dann mal dazu genommen zu den feststehenden Messern, die er in seiner Sammlung hatte und auch zum Teil ja selber gemacht hat. Ja, die Verpackung ist jetzt nichts Besonderes. Das ist eine ziemlich einfache Lederscheide für schöne Gentleman-Messer. Kann man so in die Tasche stecken, kennt ihr bestimmt. Das lege ich natürlich zur Seite. Und das ist das Messer, das ich euch zeigen wollte. Ein schönes, feines Klappmesserchen. Wobei Messerchen ist es nicht. Es hat schon eine ordentliche Größe. Und es hat auch eine gute, super schöne Verarbeitung. Es ist gemacht worden Anfang der 80er oder Ende der 70er Jahre in Seki, Japan, vermutlich von der Firma Sakai. Ja, und warum wollte ich es haben? Ich habe nämlich gesehen, da ist ein Logo, was mich interessiert. Und das ist das von Elmar. Und da steht auch noch mal Seki Japan. Das Messer hat eine Form, die erinnert im weitesten Sinne an ein Barlow Knife. Das ist ja auch recht bekannt, allerdings in dem Fall sehr viel schmaler. Also der gesamte Aufbau ist ja hier zu erkennen, sehr viel filigraner. Ich sag mal die Daten von dem Messer. Die Gesamtlänge beträgt 17 cm, die Klingenlänge 7 cm, die Schneide ist 6,6 cm, die Klingenstärke 2,5 mm, das Gewicht ist 92,6 Gramm und geschlossen ist es 10 cm lang, dann in etwa 3 cm, also 2,9 cm breit und 8,5 mm trägt die Stärke vom gesamten Messer. Ja, ihr könnt es schon erkennen, da haben wir einen japanischen AUS 8 Stahl für die Klinge, hat einen Flachschliff, eine Drawpoint Klinge, dann satinierte Edelstahlbacken, Messingliner und dunkle Holzgriffschalen, die werden von 4 Pinnen gehalten. Ja, so sehr viel mehr kann ich wie gesagt nicht sagen. Es ist ein recht seltenes Stück, findet man gar nicht oft. Und ich denke mal, entsprechend hat es auch noch seinen Preis. So was bekommt man nicht für 20, 25 Euro nachgeworfen.
Das ist ein schönes Sammlermesser. Nicht mehr unberührt, aber hat einen guten Zustand und ist auch in einer guten Form noch, hat ein paar Lager, geringe Gebrauchsspuren. Jo, wenn ihr Interesse habt, ich werde dieses Messer nicht behalten, meldet euch ruhig mal. Bis demnächst, ciao!